Haut jetzt noch alles hin, ja, ne? Und jetzt hat es 95 Faces. Hier hinten können wir noch ein bisschen was machen. Hallo? Mit C bitte. So, zack, zack, zack. Hauen wir uns alles schön hier rein. Wieso kann er da jetzt nicht createn? So, dann machen wir es so, was soll's. So. Ich finde das übrigens sehr schön, auch wenn ich mir die Aufnahmen anhöre. Ich glaube, mit der Musik, das andere ist wirklich sehr laut teilweise. So, jetzt hat dieses Zelt gerade mal 72 Faces. Und ich denke, das ist doch auf jeden Fall in Ordnung. Auch noch eins gespart. Hier können wir noch was sparen. Ups. Zack. So, ach, da ist die Musik auch schon wieder zu Ende. Was war das für ein Lied? Mal gucken. A Dream About Paula, die 2010er Version. Und jetzt haue ich mal ein anderes Lied rein. Smooth Jazz, nee. Hä, da fehlt doch irgendein Song. Moment. Relax Number 2 fehlt eigentlich. Oh, ich hasse allerdings hier. Na gut, nehmen wir den, was soll's. So, unser Zelt hat jetzt 70 Faces. Und sieht sehr schön aus, wie ich finde. Was ist hier unten? Ist da ein Pixelfehler oder was ist das hier? Da ist wohl irgendwie was schief gegangen. Was hat dann da rausgelöscht? Das muss ich mal reparieren hier. Ja, der hat das irgendwie... Wie hat der das denn hier gemacht? Irgendwie hat er das komisch gemacht hier. Aber gut, da steht er dann eh auf dem Boden. Das ist dann mal nicht so wild. Wir machen jetzt nochmal Vertex Selection. Und ziehen uns hier nochmal, zack, den durch. Wählen uns die Kollegen dann ab. So, steht unser Zelt noch? Ach ne, ist Mist. Ist alles Mist. Wir lassen so, wie es ist. Höchstens hier die untere Linie könnte man vielleicht wegnehmen. Wie gesagt, es steht ja dann eh halb im Edges, halb im Boden. Edges. Spart dann halt auch immer ein paar Faces. Edges, Edges, Edges. Und das sieht man dann auch gar nicht mehr so genau. Hoffe ich. Oder? Naja, wir schauen mal, wie es aussieht. So, genau, das schauen wir nämlich jetzt mal, wie es aussieht. Zip. Zip. So, hier könnt ihr jetzt, ja, oder machen wir so einen Zeltplatz dahinter und nicht direkt an der Straße? Weiß ich jetzt auch nicht so genau. Eigentlich müsste ja hier dann noch ein Zaun hin und so eine Späße. 90. Nee, ich glaube, das machen wir hier hinten. Hier machen wir so einen Zeltplatz hin. Ah ja, da habe ich eine gute Idee. Vielleicht können wir das so machen. Warte mal, wir müssen das mal ausblenden, dass ich das hier besser sehe. Wir machen hier den Zeltplatz hin. Machen das mal so hier. Muss ja nicht so ganz ordentlich sein. So vielleicht. So. Ich würde über dem Zeltplatz vielleicht auch veranschlagen, dass wir hier 3, 5, dass wir auch hier mal so ein Empty einfügen. Denn
Da werden noch ein paar mehr Sachen dazukommen. Das ist mir gerade so eingefallen. Das könnte man da schön machen. Und dann brauche ich nur das Empty nehmen und kann das in sich verschieben. Kann aber die einzelnen natürlich auch noch bewegen. So. Aber das einfach ein bisschen Atmosphäre da reinbringen. Ich hoffe, euch gefällt das, so wie ich das hier mache und veranschlage und alles. Von der Größe müsste es eigentlich auch hinkommen. Hoffe ich einfach mal. Achso, jetzt können wir mal gucken, wie es aussieht, wenn es auf dem Boden steht. Dürfte man eigentlich nichts sehen. Nee, das ist in Ordnung. Was ist das? Hä? Wieso sind denn da diese Dinger von den... Nein! Unsere schönen... Dinger hier. Shit. 2, wo ist denn der dritte? Hier. Die müssen wir natürlich erstmal an Ort und Stelle bringen. Schwupp. Wupp, wupp. Opern Gangnam Style. Warte mal, wie ist denn das jetzt hier? Das ist natürlich jetzt bekackt. Auf Deutsch gesagt. So, das ist jetzt hier ein bisschen Fitzelarbeit. Aber gehört ja auch mal dazu. Das ist, weil wir vorhin hier das verschoben haben. Und die Dinger nicht mit ans Empty geparentet waren. Deswegen ist das jetzt so. Und aus keinem anderen Grund. Deswegen, ich nehme die mal. Ups. Na, sag mal. Und parente die jetzt mal mit ans Empty. So. Aber sonst müssten wir alles haben, ne? Ja. Komisch. Deswegen ist es auch ganz gut, wenn man die Sachen immer joint. Also, dass die Sachen dann, sag schon. Na? Ne, ihr wisst schon, ne? Also, dass halt nicht so viele Einzelteile sind, sondern dass alles so zusammengehört. Deswegen mache ich das auch mit den Empties so. Weil sonst, wenn ich jetzt die Zelte nochmal verrücken will, dann muss ich jedes einzeln nehmen und drehen. Und so nehme ich das und hab's direkt gedreht. Wo die vielleicht fast noch ein bisschen zu ordentlich stehen. Finde ich. Für meinen Geschmack. So. Gefällt mir doch nicht so ganz gut. Ups. Oh shit. So, also sie sollen schon ein bisschen schräg stehen. Aber halt auch nicht völlig chaotisch. Dann könnte man um diesen Zeltplatz vielleicht auch noch einen kleinen Zaun rumbauen. Also dann ist zwar alles voller Zäune, aber dann ist das auch vielleicht ein bisschen abgegrenzt oder sowas. Das könnte man vielleicht machen. Gut, in den Zelten an sich liegt jetzt nichts drin. Macht jetzt nichts, denke ich mal. Hoffe ich einfach mal. 20.000 Faces übrigens mittlerweile. Oh je. Genau, was wollte ich da jetzt noch machen? Wir gehen nochmal hier auf die Ebene. Warte mal, hier stimmt wieder irgendwas nicht. Auf welche muss denn das jetzt? Da ist das Empty, ne? Ja, also auf die. Zack, dann haben wir das nämlich mit da drauf. Das ist ja hier auch Ambient, von daher muss das da auch außen drum liegen. So, und jetzt nehmen wir uns mal Cube. Also, Cube ist natürlich immer Standard, ne? Ihr wisst, wie es ist. Und es klingelt an der Tür. Kommen Sie herein, wenn nicht schon offen ist. Aber ich lasse es klingeln. Mich interessiert das nicht. Edge Split Bevel brauche ich. Und hier wähle ich jetzt wieder eine 0,25er Kante, denke ich mal. Ich werde die jetzt allerdings im Edit Mode bearbeiten. Ich probiere mal eine 0,05er Kante. Ja, ich denke, das sieht besser aus. Eventuell auch ein 1er Subdivision Surface. Oder nee, der Subsurf gefällt mir nicht so gut. Wir bleiben mal bei
den Bevel. Und jetzt werden wir einfach mal das Ganze skalieren, duplizieren, in etwa so. Ich weiß nicht, ob man jetzt gleich schon erkennen wird, worauf ich hinaus will. Aber ich hoffe es. Ganz wenig. Es ist wirklich alles mit Liebe gestaltet. Denn, ja, ihr könnt ja mal raten, was darf auf einem Zeltplatz nicht fehlen. Genau. Genau. Das darf auf einem Zeltplatz natürlich nicht fehlen. Und von daher versuche ich das jetzt hier mal irgendwie in die Wege zu leiten, dass das in Realität halt auch stehen könnte. Ich weiß jetzt auch nicht, wie sowas wäre. Ich meine, gut, auf einen Millimeter kommt es dann da immer nicht an. Aber soll natürlich schon schön aussehen. Im besten Fall. Schwupp. Oppan Gangnam Style, ihr wisst Bescheid. So, und ich denke mal, jetzt kann man schon relativ erahnen, was es wird. Ich hoffe es einfach mal. Wenn nicht, dann liegt es natürlich an euch und nicht daran, dass ich hier schlecht modelliere. Haha. Also irgendwie... Ja, so, es sollte wohl hinhauen. Darum werde ich jetzt einen Circle ziehen. Natürlich ausschließlich mit 8 Kreisen. Übrigens ist der nicht ganz mittig. Ich joine die mal. Oh shit. Geht denn das nicht? Ach, ist schon 1. Ja gut. Origin to Geometry. Ich werde mal die Größe applyen. Ich werde jetzt sagen Selected to Cursor, dann ist das Ding nämlich mittig. Ja, hier ist es nicht so mittig, naja gut, egal. So. Das Ganze hier ein bisschen aufschütten. Und jetzt gib mir mal die Vertices. Skalieren wir das so ein bisschen zusammen. So dürfte das eigentlich funktionieren. Ein bisschen raus. Und so. Jetzt probieren wir mal, ob das funktioniert, dass ich hier die Dinger gleich... Ja, es geht natürlich wieder nicht. Aber so geht's. Haha. Wenn ich einen rausnehme, geht's immer. Das sind anscheinend die Bezugslinien, die ihr braucht. Aber ist ja okay, ist ja kein Problem. Ja, und das ist natürlich hier ein schönes Lagerfeuer, was wir gebastelt haben. Und da würde ich jetzt gerne mal was ausprobieren. Und zwar... Schwupp, machen wir es mal so. Halt. Warte mal, ich bin hier noch irgendwo im Edit-Mode. Mach mal nur so rum. Und dann zieh es einfach nochmal hoch, weil es so schön gewesen ist. Braucht die Vertices. Und zieh mir das einfach mal hin hier. So, und jetzt ist die Frage... Warte mal, ich hau erstmal einen Mirror drauf. Dann brauche ich das nämlich nur einen Weg machen. Funktioniert das? Ja. Clipping, clipped. Okay. So, was das jetzt wird, könnt ihr auch mal raten, ob er da drauf kommt. Ist jetzt nur eine Idee. Ich weiß nicht, ob man es so machen kann. Probiere es jetzt einfach mal aus. So, jetzt haben wir das hier so. Ziehen das mal hier runter.